Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu Darksiders. Wir haben letztes Mal Tiamat besiegt und wir gehen jetzt einmal in das Portal, denke ich mal. Schauen mal, was da rauskommt. Der Krieg ist übelst powerful gerade, weil er das Herz von der Tiamat bekommen hat. So, mein. Tragisch. Wie willst du diesem Gefängnis aus Fels ohne Hilfe deines gefiederten Freundes entkommen? Ich werde einen Weg finden. Du hast dich sicherlich als einfallsreich erwiesen. Alter, ich hasse den Typ. Vielleicht kann ich dir einen schnelleren Weg bieten. Sprich Klartext, Dämon. Schlangenlöcher, uralte Pfade, die sich ihren Weg unter der Oberfläche dieser toten Welt und darüber hinaus bahnen. Ich benutze sie, um herumzukommen. Und für eine Gebühr kannst du es auch. Was willst du, Vulgrim? Nur eine Kleinigkeit. Das Herz der Auserwählten. Ich habe seine Macht in dem Moment gespürt, in dem du aus diesem Turm gekommen bist. Du kränkst mich, Reiter. Ich würde mich niemals zwischen dich und deinen Freund Samael stellen. Nein, ich möchte nur das Herz sehen. Ein Blick und unsere Abmachung gilt. Ich habe ein schlechtes Gefühl. Samael wird erfreut sein. Die Schlangenlöcher stehen dir zur Verfügung, Reiter. Komme zu mir, wenn du sie benutzen möchtest. Okay. Schlangenlöcher. Dieses uralte Netzwerk von Pfaden zieht sich durch die ganze Welt und darüber hinaus. Suchen Sie eine Vulgrim-Position auf, um darauf Zugriff zu bekommen. Oh shit. Ja, dann tun wir das doch mal machen. Tun wir zuerst einmal etwas kaufen. Hat etwas Neues für dich. Sind wir da? Fluch. Bruchstück. Schredder. Okay. Rage, Lebensessenz da. Du bist so weise, Puh, okay. mächtig bist. Was haben wir denn sonst noch Neues? Ne, okay. Den Dämonenschneide. Orbitschlitzer, Wirbelkombination. Okay. Harpunenangriff, Kreissäge, Kreissäge. Kann man erweitern. Teufelskreuz. Alte Schnauze. Schwerthaken. Okay. Dann wir mal schauen für meine Dingsbums sind sie. RB plus Y plus bewegen. Ich würde sagen, das kann man doch mal. Geschickt, mein Freund. Den Höllenklinge. Können wir das mal erhöhen? Ausgezeichnete Wahl. Oh, da hätte ich auch noch ein bisschen was machen. Aber ich meine, das haben wir ja alles schon. Irgendwie, irgendwo. Okay, let's test it mal kurz. Nicht wahr? Der Zerstörer wird gar nicht erfreut sein. Du brauchst Vulgrim mehr denn je, nicht wahr? Ja, danke schön. Holy shit. Nein, das ist nicht das, was ich meine. Haha! Nice! Okay, das habe ich nicht wollen. Gehen wir mal Schlangenlöcher besuchen. Wir haben die Zwilligkeit der Area eingeschlossen, Bewürge Acker. Glühender Galgenturm, die Kreuzung. Ich glaube, wir müssen. Das kommt eigentlich nicht wirklich drauf an. Ich weiß gar nicht, was näher ist. Gehen wir mal da hin. Let's do it! Let's see what we got. Hä? Was ist das? Ah, das sind besagte Schlangenlöcher wahrscheinlich. Also beziehungsweise das sind die Pfade, wo ich benutze. Das ist aber noch cool, dass man nicht einfach wirklich instant teleportiert wird, sondern dass man doch noch einen kleinen Pfad muss benutzen, zum an den Ort, wo man will, kommen. Das ist cool gemacht. I like that. Da kann man rauf. Okay. What the fuck? Mich darauf verlassen, dass sie gelitten hat. Nicht annähernd genug. Wundervoll. Der zweite Wächter, die Quälerin, nutzt die Tunnel unter diesem Ort. Aber zuerst stößt man auf ein Hindernis, das beseitigt werden muss. Ultan, einer der Alten. Davon hast du vorher nichts gesagt. Änderst du bereits das Abkommen, Samael? Sei still, Abschaum. Ich mach mein Geschäft mit dem Reiter. Ultan ist kein Verbündeter des Zerstörers. Aber du wirst die Quälerin nicht finden, ohne dich dem schwarzen Hammer zu stellen. Und das erfordert Kraft, die du nicht hast. Ha, noch nicht. Aha. Was zur Hölle glaubst du, was du da machst, Samael? Sag ihm, Beobachter, wie du die wahre Macht des Reiters unterdrückst, um ihn an der Leine des Rates zu halten. Krieg! Vernichte diesen Parasiten. Schaut mich nur böse an, dann wird der Rat euch vernichten, euch beide. Ich werde beschützt. Hier jedoch nicht. Du bist Krieg, Reiter des roten Rosses. Keine Marionette an den Fäden dieser armseligen Kreatur. Krieg, ich werde dich leiden lassen. Konzentriere deinen Zorn. Große Erregung erfasst dich und brennt darauf, auszubrechen. Du musst sie freilassen oder du bleibst eine Marionette. Kuckuck. Du bist wiedergeboren. Was war das? Der Reiter ist gebrochen, aber es steckt noch viel Macht in ihm. Einen Moment lang sah ich einen, der sich allein gegen die Armee des Zerstörers stellen könnte. Interessant. Interessant. What's that? Ah, hold up. Yeah, Chaosgestalt! Lassen Sie Krieg vorübergehend seine Chaosgestalt annehmen, damit er seine Feinde dezimieren kann. LB und RT. LB und RT. So. Nice. Ich glaube, ich kann nur den Angriff. Und fertig. Nice, okay. Gut. Könnte ich jetzt bitte nochmal dorthin zurück, wo ich vorne gsi bin? Verdammt nochmal. Ah, cool, aber immerhin kommt man da rüber. Das ist schon mal sehr praktisch. Das ist vielleicht auch der Grund, warum das das Event triggert hat, ohne dass ich was han damit zu tun habe. Wobei ich bin ja hure weit da hinten gewesen. Hello! Bruchstücke von Zorn. Nice. Wohin muss ich? Wenn ich mal fragen darf. Sei gegrüßt. Ja, Schnauze. Irgendwo da. Gelb. Gelbes Leuchti leuchtet. Ich glaub, das war ja noch so. Die, die, die. Okay, wenn ich Viecher kille oder angreife, dann lädt sich meine Chaosgestalt auf. Das ist schon mal sehr praktisch. Ja, komm, Zombie. Wirklich. Ah, jetzt komme ich da hier vorbei, okay. Stirb, bitte. Nice. Und Swing. Gut. Level Es bitte zu hinterlassen. Dankeschön. Oh, das Viech braucht. Ah, okay. Wieso müssen die auch immer unangezündet sein? Wahrscheinlich, weil man sonst könnte einfach den Scheissdreck angreifen, so mit einem Sprung. Ich glaube, es liegt an dem, ja. Was? Supers fließendes Wasser. How? Und dann auch noch direkt neben so einer riesigen Lava, whatever. Stehendes sauberes Wasser. Okay. Okay. Let's kill this thing first. Kannst du bitte einmal sterben? Wow. Okay, er ist tot. Das ist schon mal sehr. Wow! Chaosfresser! Aufgestiegen! Nice! Ich würde gerne meine. Ah, ich könnte mal wieder meine Sense benutzen. Und du auch noch, please. Dankeschön. Ach, haben wir da. Oh, jetzt kommen wir noch mehr natürlich. Wow. Ich habe schon wieder das Ding gebraucht, ja. Ich sollte nicht einfach irgendwelche Tasten drücken. Das fällt mir immer wieder auf. Ey, werden die auch mal weniger? Weißt du, wenn er wenigstens alle aufs Mal kommen könnte, dann hätte er da vielleicht sogar eine Chance. Aber nein. Das ist so lustig. Weißt du, die Bösen tun immer quasi die Schwächsten zuerst schicken. Und indem sie das machen, trainieren sie quasi den Guten. Es ist so behindert. Okay, gehen wir mal da hinten rein. Oder kommen wir von da? Ich glaube, wir kommen von da. Es geht sehr danach aus, es käme dann von da. Dann gehen wir mal da durch. What is that? Und wieso? Ja, okay. Ah, Moment mal. Maybe. Oder vielleicht auch nicht. Ich hab gedacht, vielleicht, weil ja Wind und so, könnte ich da vielleicht schweben, aber irgendwie nicht so. Aber ich komme da hinterher, okay. Und dort hinten ist nichts, da kommt man noch irgendwie rein. Betonung liegt auf irgendwie. Wow, Jungs. Jungs, ganz ruhig. Ganz ruhig. So, okay, das hat er erledigt. Tun wir mal das drehen. Das sieht sehr engelig aus. Also ich meine, es sieht sehr nicht dämonig aus und das Einzige, wo noch in der Welt noch überlebt hat, Engel sind, würde ich sagen, es sieht sehr engelig aus. Wupp. Wunderschön, wunderschön. Ah, da kommt man nicht wirklich hinterher. Ich hätte gedacht, das sei irgendein Gang. Ist es aber offensichtlich nicht gewesen. Ah, da kommt man. Ah, aber irgendwie kommt man dort rauf. Also beziehungsweise irgendwie kommt man dort hinterher, besser gesagt. Das tue ich mir jetzt gerade mal noch genauer anschauen. Beziehungsweise ich sag euch, fangt schon bis zum nächsten Mal, weil es ist schon wieder eine Weile vorbei. Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Wenn es euch gefallen hat, lasst ein Like da. Und schreibt einen Kommentar zum Beispiel. Ja, und wir sehen uns das nächste Mal wieder bei Darksiders. Dann schauen wir, was da hinten kommt. Also wir sehen uns das nächste Mal wieder. Tschüss!